Das Kleinrad-Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fährt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli, los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli, los geht's! Seit 2 Wochen hat es keinen Tropfen geregnet. Hätte nie gedacht, dass es mal so weit kommt. Ich wünsche mir ein Gewitter und 3 Tage Regen. Sonst vertrocknet alles. Aber wir müssen die Samen einfach pflanzen. Dann stelle ich halt den Wassersprinkler an. Hoi Onkel Paul, hoi Traktörli. Wir suchen Wasser. Mit dem? Das ist eine Wünschelrute. Dabei kann man Wasseradern finden. Also, dann hoffe ich, dass er eine findet. Wir könnten Wasser brauchen. Die Mami hat erzählt, es hätte hier in der Nähe mal eine Quelle gehabt. Und die suchen wir jetzt. Das habe ich auch schon gehört. Aber ich habe gemeint, die Quelle sei in der Nähe vom Wirtshof. Also dann. Ich muss aufs grosse Feld. Ihr könnt mir dann sagen, ob ihr etwas gefunden Ist habt. gut. Ciao. Tschüss, Onkel Paul. Meine Felder sind hart wie Beton. Hoffentlich regnet es bald. Ich glaube, ihr habt Pech. Wenn es kommt, kann regnen, kribbelt es in meinen Zehen. Es hat schon lange nicht mit meinen Zehen gekribbelt. Wirklich? Also, ich hätte gern etwas Kaltes zum Trinken, wenn es geht. Ich habe genau das Richtige. Zehen, wo kribbelt. Die Landleute. Danke, Herr Pepe. Es ist teuer, aber total in. So? Das ist ja nur Wasser. Ja, aber nicht irgendeins. Es ist natürliches Mineralwasser. Auf das stehen auch meine Kunden. Ich sollte weiter. Ich muss arbeiten, sonst kann ich mir Ihres Wasser da nicht mehr leisten. Gut gemacht, Traktörli. Wir sind fast fertig. Ja, die Erde ist so hart. Hoffentlich hat es deiner Federung nichts gemacht. Nina, ich habe glaube etwas gespürt. Was denn, Uli? Sie schlägt aus, schau. Da unten muss wahrscheinlich irgendjemand Wasser sein. Das muss die alte Dorfquelle sein. Komm, da durch. Da ist es. Direkt unter unseren Füßen. Oh, Ich würde gern wissen, wieso ihr einfach über meinen wunderschönen Rasen trampelt. wir suchen Wasser. Die Wünschelrute zeigt an, wo Wasser... Wisst ihr, was ich mache? Ich drehe den Wasserhahn auf. Nein, wir suchen die alte Dorfquelle. Es ist eine Mineralwasserquelle. Unsere Mami hat davon erzählt und wir haben sie endlich wieder gefunden. Wo? Da. Da? Blödsinn. Unsere Wünschelrute hat genau da ausgeschlagen. Das ist mir völlig... Mineralwasser? Ja, Frisches Mineralwasser? Ja. Mein eigenes Wasser, das könnte eine Möglichkeit sein, um ein Vermögen zu verdienen. Ich könnte sie Flaschen füllen und dem Pepe verkaufen. Verschwindet jetzt! Aber Kein Aber gönnt! aber was ist mit der Quelle? Ich han doch gesagt, kein Aber mehr Kind. Ja, aber... Gönnt jetzt endlich. Ihr könnt neu mit anders spielen. Spielverderber. Das han ich gehört. Komisch. Der Wassersprinkler geht nicht. Kein Wunder. Ich habe das Traktörli vom Schluch parkiert. Jetzt soll es funktionieren. Gut, mein Blaue, da ist die Stelle. Also, dann fangen wir an krabben. Oh, mein schöner Rasen. Aber ich verdiene jetzt dann viel Geld mit meinem frischen Mineralwasser und dann baue ich uns einen neuen, größeren Rasen. So, ist gut, mein Blaue. Hoi zusammen. Was ist denn los? Habt ihr kein Glück gehabt beim Wassersuchen? Hol, eben haben wir gefunden, gell, Uli? Wir sind sicher, es ist Dorfquelle. Und warum schaut ihr so traurig? Also, du hast doch gesagt, dass die Quelle vermutlich in der Nähe vom Wirtshof sei. Das habe ich so gehört, ja. Sie ist unter dem Herr Wirt im Rasen. Und er hat gar keine Freude gehabt. Ihr wisst doch, wie er seinen Rasen hätschelt. Habt ihr etwa angefangen, ein